Ich habe sie nicht geliebt. Was? Ich habe Rebecca gehasst. Sie war doch bösartig, gemein. Durch und durch verdorben. Zur Liebe war sie gar nicht fähig. Keiner hat sie geschaut. Jeder Mann, der sie sah, war fasziniert, wie freundlich und charmant sie war. Alle führten sie in das Licht, genau wie ich. Sie liefen ihr nach und umschwärmten sie. Jeder war wie froh singen, genau wie ich. Dein Lächeln war je so kalt, es nahm mir den Verstand. Wie leicht vergesse ich ihr Gesicht, jedoch ihr Lächeln vergesse ich nicht. Erinnere dich an die Fahrt in die Berge mit mir. Ich fuhr auch mit ihr auf die Höhen von Monte Carlo. Dort hat sie mir erklärt, dass sie mich nur benutzt. Ich schlag ein Tier vor, sagte sie schlau. Ich betrüg dich weiter, doch ich spiel deine Frau. Aus Angst vor dem Skandal ließ ich mich ein auf den elenden Handel. Scheidung war für den Winters Tabu. Die Familienehre war mir mehr wert als mein Stolz. Und das wussten sie und genoss die Triumph. Und Mandalay, so wie es heute bewundert wird, sorgsam renoviert, ist gänzlich das Werk von Rebecca, doch dann nutzt sie ohne jeden Scham. Ihre Liebhaberei hat ihr Mutshaus die Nächte verbracht. Ich warte sie, doch ihr Blick war voll Spott. Deine Kinder war je so kalt. Eine ihrer Liebhaber war ein Cousin von ihr. Ein windiger Bursche namens Jack Favell. Ich kenne Favell. Er war hier, als du in London zu tun hattest. Warum hast du mir nicht davon erzählt? Weil ich dachte, es würde dich wieder an Rebecca erinnern. Mich an Rebecca erinnern? Mein Gott, als ob das nötig wäre. Eines Nachts kam sie heim aus London. Doch sie blieb nicht im Haus. Und als ich Licht im Wohnhaus sah, da war ich sicher, dass sie mit Favell hier unten war. Genug ist hier, nur dachte ich. Und ging zum Wohnhaus. Doch siehe da, Rebecca allein. Gelangweilt lag sie auf der Couch und der Aschenbecher voller Kippen stand am Boden. Sie war blass, schwach, doch voll Hass. Ich sagte ihr, du brichst dein verdammtes Versprechen. Du bist schamlos, du treibst es in meinem Haus, so als ob's ein Bordell wär. Da stand sie auf, warf den Kopf zurück und sagte lächelnd: Was machst du, wenn ich ein Kind bekomme? Man wird denken, es wär deins. Auf jeden Fall ist es meins, und einmal wird Mandalay ihm gehören. Eine perfekte Gattin wachsen, wird die perfekte Mutter sein. Und du spielst ihn, Papa, als der perfekte Narr. Dein Lächeln war je so kalt, so lächelte nur sie. Ich schick das Blut zur Kopfhörer. Ich stieß sie weg und sie stürzt und fiel. Ich weiß nicht, wie es geschah. Sie lacht ja. Ich dachte, ich helfe ihr auf. Jedoch, sie war tot. Und lächelte nur noch. Dann trug ich sie auf den Boden und brachte sie nach unten. Und fuhr ich das Boot hinaus, wo versenkte es, wo man es heute fand. Sie hat mich besiegt, sie der Wind noch hin. Und dein Lächeln war je so kalt, es war mir nie bestand. Es ist ihr Lächeln, dein Lächeln.
Unfall. Oder? Ich weiß es nicht. Ich höre dich. Ich weiß es nicht. Es ist alles aus. Rebecca hat gewonnen. Unsinn, Maxim. Außer dir und mir weiß niemand auf der Welt, was wirklich geschehen ist. Und niemand. Niemand wird es je erfahren. Schau mich das mal. Das Kind in deinen Augen ist verschwunden. Ja. Ich werde nie mehr ein Kind sein. Kannst du mir noch ins Gesicht sehen und mir sagen, dass du mich noch immer liebst? Ich liebe dich. Ich liebe dich so sehr.